können das Leben eines Helden oder Heldin so erzählen, dass am Scheideweg, an dem die Götter würfelten, der Ausgang jedes Wurfs geschildert wird. Ich soll es, ich muss es ja wissen. Ich habe sie gestört, die Schlangen im Busch, mit meinem Stock, beim Sex ihrem gestört. Und deshalb muss ich es ja wissen. Mein Vater ist Politiker. Er hat ein Problem mit meiner Freundin, verstehst du? Recht, Gesetz! Warum hat sie mich vor das Tor geführt? Also, ich hab's mal ausgerechnet. Ich bin die 354. Antigone. Ich will auch eine Heldin sein. Was? Macht denn Kreon mit unseren beiden Brüdern? Den einen ehrt er mit einem würdigen Begräbnis, dass er den anderen schändlich verfehlt. Wenn ich spreche, dann sprechen die Gesetze dieser Stadt durch mich. Lasst mich auf meine Art wahnsinnig sein. Nie könnt ich schweigen, wenn ein Unheil naht, das meines Volkes Sicherheit bedroht. Wir erklären uns zum Volksgericht und machen kurzen Prozess. Die Sache duldet keinen Aufschub. Wenn ich als Jüngerer meine Meinung sagen darf, das Beste wäre es, wenn alle Leute schon von Natur aus alles Recht verstünden. Ja, ja! Doch ohne lässt sich solcher Schrecken nicht ermessen. Sie treiben ihn manchmal zum Bösen und manchmal zum Guten. If you want a father for your child, I'm your man. Ob mir bewusst sei, was ich da behaupte? Na klar, es war ja allgemein bekannt. Das Schicksal von geteilt. Doch du, Antigone, bist noch nicht tot. Als ob du liebend gern zerstörtest, was du liebst. I wanna live forever. Wahre Liebe ist kalt. Kälter selbst als der Tod. Dieser Weg wird kein leichter sein. Dieser Weg wird steinig und schwer. Nicht mit vielen wirst du dir einig sein. Doch dieses Leben bietet so viel mehr. Wem haben wir das alles zu verdanken? Manche trennen dich, manche lieben dich. Im letzten Winkel ihrer Gruft erblickten wir Antigone in Tränen aufgelöst. Heimann hielt sie im Arm. Die bittere Lektion aus Ödipus' Geschichte ist, dass ein Mensch, der keine Wahl hat, weil das Unheil sein Schicksal ist, dennoch die volle Schuld an seinen widerwärtigen Taten trägt. Wir alle sind besessen. Ja. Wir alle sind verflucht. Ja. Wir alle sind gekreuzigt. Ja. Und alle sind kaputt. Ja. Vermeid's dich nur nie.